Aufnahme läuft jetzt. So. Jo. Ist alles genau. So. Hallo, hier sind wir wieder bei Ask. Heute interviewen wir Quietscheball. Okay. Ähm, ja, ich bin ein bisschen durch den Wind. Ich hoffe, man sieht es mir nach. Ähm, Ja. okay, kommen wir gleich mal zur ersten Frage, dann haben wir das Begrüßungszeugsel abgehakt. Wie, und es ist auch noch eine Standardfrage. Wie bist du zum Let's Playen gekommen? Ja, also wie das halt so ist, hat man dann halt ein paar Freunde auf YouTube, also jetzt so in der Freundesliste und so. Und da sieht man auch die Favoriten und alles und da habe ich halt ein Video von oder ein Let's Play von Zelda gesehen. Und da ich generell etwas interessiert in Zelda bin, habe ich mir gedacht, du guck ich mir mal an. Ja, und dann habe ich mir das angeguckt, war ziemlich fasziniert, habe es mir dann auch eine Zeit lang die ganze Zeit angeguckt, andere Let's Plays und so. Ja, und dann habe ich gesagt, du, jetzt fange ich auch an mit Let's Playen. Und Also, dann habe ich halt angefangen. so nach dem Motto, was die können, kann ich auch. Ja, genau. Ah, okay. Ähm, ja, was für ein Genre von Spielen spielst du eigentlich am liebsten? Eher diese Adventure-Spiele wie Zelda halt. Habe ich ja gerade schon gesagt, ich interessiert darin bin. Also Shooter bin ich auch nicht ganz abgeneigt. Ego-Shooter. Ähm, jetzt gleich noch weiter nachgefragt. Wenn es bei Zelda geht, kann man ja aus ziemlich großen Zeiträumen gerade auswählen. Was ist dir lieber? Die neuen oder die alten Spiele? Also mir persönlich gefallen eigentlich die 3D-Spiele besser als die 2D-Spiele. Also die ganz frühen, da, naja, die fand ich toll, weil irgendwie gefielen mir die nicht so wirklich, weil, keine Ahnung, sa sagt mir einfach nichts, also sagt mir nicht zu. Ja, der Link mit den lila Haaren. Ja, genau. Okay, ja. Was motiviert dich zum Let's Playen? Ja, halt die Leute, die dann halt Kommentare schreiben und sagen, hey, du machst das klasse oder ja, und das motiviert mich halt dann, wenn die Leute sagen, du machst das gut. Also, ganz simpel ist das machst du gut, ist besser als 5000 Abonnenten. So nach dem Motto. Ja, also viel besser. Okay, muss ich mir merken. Ja, hast du ein Vorbild? Nein, weil Vorbild ist doof, weil man braucht halt seine eigene Art und dafür sollte man sich kein Vorbild nehmen. Also würdest du allen sagen, kannst du durch andere aufs Let's Playen kommen, allerdings sollte man sich seinen eigenen Stil raussuchen. Ja, wäre zu empfehlen. Meinst du überhaupt, dass es heutzutage noch irgendeinen gibt, der einen komplett eigenen Stil bringen kann, ohne dass man ihn bei irgendeinem anderen Let's Player finden kann? Ähm, klar schon, also es gibt zwar manche Leute, die halt so von ihrer Art nicht so schön, das kommt ja auch wieder vom Geschmack an und alles, aber man findet schon noch ein paar Leute, die so ziemlich eigen sind. Okay. Man muss ja sagen, Quietscheball ist ein sehr ungewöhnlicher Nickname. Wie kommt man auf sowas? Ja, also das war eher so eine spontane Idee, so nach dem Motto, Name ist Programm, weil meine Stimme ist ja jetzt nicht so männlich und auch nicht so tief wie die anderen Leuten. Und da ich mir gedacht, du, Quietscheball passt und dann habe ich das auch gelassen. Also, ich persönlich habe jetzt keine Probleme mit deiner Stimme. Ich finde es sehr, sehr angenehm. Ja, ist Geschmackssache, ne? ähm, was denkst du, ist dein Erfolgsgeheimnis? Mein Erfolgsgeheimnis. Also ich bin gar nicht so der Meinung, dass ich Erfolg habe. Ich persönlich finde, du machst ja schöne Let's Plays und ich schaue sie mir zum Beispiel jetzt gerne an. Also, nun ja, was sollten die Leute gut an mir finden? Vielleicht, dass ich mich immer so aufrege. Also ich bin jetzt nicht der ruhige Typ, der da so viel zum Spiel sagt. Also ich sag schon was zu, aber meistens, wenn ich so Kaizo spiele oder sowas, da rege ich mich doch schon etwas mehr auf als sonst. Ja, Kaiserspiele, da sprichst du gleich ein ganz großes Thema an. Du hast ja schon einige Mario-Hacks gespielt, darunter auch deinen eigenen. Sind Ja. Mario-Hacks deine Leidenschaft oder hast schon ein Ja, Zwang? also ähm,
Es ist eine Leidenschaft. Ich fand das immer schon faszinierend, was man da machen kann. Also vor allem auch, dass Leute es geschafft haben, das dann halt, naja, so zu perfektionieren. Also wenn man sieht, was die heute schon alles machen, so als Beispiel Brutal Mario oder so, da denkt man sich schon, ja, also ich denke mal, es ist auch das einzige Spiel, was man so in der Art wirklich hacken kann. Also ich habe noch nie wirklich jetzt andere, also bei anderen Spielen Hacks gesehen, die wirklich so ausgefeilt. Was ich noch weiß, ist, dass Secret of Mana einen äh, Skin-Hack hat, dass man da andere Farben für seine Charaktere hat. Echt? Ja, das habe ich mal irgendwo in einem Let's Play gesehen. Frag mich aber bitte nicht mehr in welchem. Okay, Trotzdem bin ich der Fragen stellen darf. stimmt. Ja, ich habe es schon erwähnt, du hast dir einen eigenen Mario-Hack gemacht. Warum? Ja, weil ich halt auch ja, ich wollte halt auch versuchen, also ich mach's immer noch, aber nicht so gut wie andere Leute, aber ich dachte mir, Kaizo ist nett und da ich generell eher Kaizo-Hacks spiele als solche mega Grafik-Hacks und so, dachte ich mir, mache ich auch mal einen. Dann habe ich mir halt ein paar Tutorials angeguckt, wie das halt so ist, und dann habe ich auch angefangen. Und mittlerweile mache ich das schon mehr als 6 Monate. Ja, interessant. Ich habe, wenn ich mich recht entsinne, gelesen, dass dein erster Hack fertig ist. Und nachdem du gerade gesagt hast, dass du immer noch an einem baust, wie viel hast du denn schon gemacht? Nein, also ich habe diesen ersten Kaiserhack eigentlich gar nicht so groß geplant. Also sollte eigentlich nur so eine Welt oder so sein. Nur das hat sich dann halt so ergeben, dass ich halt dann 3 Welten gemacht habe. Und ja, die Level sind generell ziemlich lang, weil ich wollte nicht solchen kurzen 2 Minuten Level machen, denn die Leute sollten doch schon etwas an meinen Levels ja feststecken. Wobei ich sagen muss, ich selbst würde da nicht durchkommen. Ja, man muss halt etwas mehr Hacks spielen, damit man auch wirklich den kriegt. Also man müsste schon üben. Beziehungsweise man müsste länger dran sitzen als sonst. Wie lange spielst denn du schon so Kaizo-Hacks? Ja, also ich habe so angefangen, da Imero ja so ziemlich viele Hacks spielt. Und ja, habe ich mir gedacht, du, das kann ich auch. Und da habe ich halt noch nicht angefangen zu Let's Playen, da habe ich mir auch dann halt einen Emulator und alles geholt und dann mir ein paar Hacks ausgesucht. Und da habe ich dann angefangen zu spielen. Davor habe ich eigentlich so viel gewusst. Also ich wusste schon Emulatoren und Super Mario World, aber so, dass man dort wirklich so hacken kann, das war mir nicht so klar. Ah, jetzt bist du weiser, bastelst deine eigenen Hacks und machst auch zu deinen eigenen Hacks Challenges. Ja, ich habe da eine Challenge aufgestellt, die war aber vor 3, 4 Monaten, glaube ich. Ja, meines Wissens hast du bei der sogar selbst mitgemacht und, wenn ich mich ganz recht entsinne, dich sogar selbst zum Sieger erklärt. War es wirklich so, dass da kein anderer durchgekommen ist oder war das in Doch, dem doch, Video doch. nur aus Spaß gesagt? Nee, also ich bin durchgekommen und dann noch einer. Also das war Ariku, der vielleicht auch bekannt ist. Weiß ich nicht. Der hat die auch geschafft. Also der hat sich da wirklich und war auch der Einzige. Die anderen haben aufgegeben und hatten keine Lust mehr. Also ja.